Warum ist die Natur für den Menschen wichtig und wie beeinflussen Rhythmen die Gesundheit des Menschen? Unsere Gesundheit ist abhängig von der Natur, ist nicht nur ein Faktor, der mit unserem Körper zusammenhängt, unserem seelischen und auch geistigen Wesen, sondern auch von der Beziehung zur Natur. Wir kennen heute Studien, die deutlich machen, dass die natürliche Umgebung des Menschen einen Einfluss auf seine Gesundheit hat. Insbesondere bei Kindern ist es entscheidend, dass Kinder auch im natürlichen Zusammenhang aufwachsen können. Aber auch bei älteren Menschen wissen wir, dass Gesundung von natürlicher Umgebung gefördert wird. Und hintergründig ist das rhythmische System des Menschen, weil Gesundheit und die Natur durch ihre Rhythmen mit dem Menschen sich verbinden. Und Rhythmen sind im Menschen in allen physiologischen Prozessen vorhanden. Sie werden koordiniert in ihrer zum Beispiel zirkadianen, also täglichen Abfolge durch das Licht der Sonne. Und insofern ist der Mensch mit dem Licht der Sonne und dem Umkreis verbunden. Wir haben viele Rhythmen, die zirkadian ablaufen, wie ein Blutdruckrhythmus, aber auch der Wach-Schlaf-Rhythmus zum Beispiel. Und wissen, dass wenn diese Rhythmen in einer physiologischen Weise ablaufen können, dass dann es mit Gesundungsmöglichkeiten des Menschen in Zusammenhang steht und dass Störungen dieser Rhythmen auch mit seiner Erkrankung in Beziehung stehen. Warum sind denn die Rhythmen so wichtig? Also die Rhythmen tragen das Leben. Wir haben die großen Rhythmen, die durch den Kosmos, die Jahreszeiten, Tageszeiten, die lunaren Rhythmen gegeben sind. Und wir haben die naturindigenen Rhythmen. Jedes Tier hat seinen Rhythmus, jede Pflanzenart hat seinen Rhythmus. Und die Landwirtschaft ist wie eingebettet in diese große Rhythmologie. Die Erde selber ist getragen in dieser ganzen Welt der kosmischen Rhythmen. Und die biodynamische Landwirtschaft hat eigentlich in der Praxisforschung hier sehr eine intensive Pionierarbeit geleistet, bevor es wissenschaftlich nachgebaut werden konnte. Dann gibt es auch eine Art Brechung des Rhythmus. Wenn ich etwas mache, aus meiner Intention hinaus, ich sähe, ich pflüge, ich führe die Kuh zum Stier und da kommt wie ein neuer Anfangspunkt hinein, der dann von den Rhythmen aufgenommen wird, aber zunächst kommt er von mir als emanzipiertes Wesen in die alte, aus der Schöpfung gekommene Rhythmologie hinein. Und das ist ein interessanter Punkt für die Landwirtschaft, dass sie hier einen Kulturimpuls hineinbringen kann in etwas, was aus der Schöpfung kommt.